Und genauso ist es im Kirchenbau. Wir müssen das Erbe entdecken und sagen, wir wollen von diesen Menschen lernen, wir wollen von dieser Geschichte lernen, wir wollen in das eintauchen, wir wollen das, was vielleicht zerkehrt ist in den Jahren, wenn wir gar nicht die Schuldigen suchen, sondern wir wollen einfach den Traum leben, dass Gott da Erweckung schenkt. Ja. Wir kommen zurück aus den Sommerferien. Einige von euch sicher auch. Oder auch einfach aus einer Sommerpause. Das ist ein bisschen anderer Modus bei vielen. Und so war es auch ein bisschen in unserer Serie Salz und Licht, wo wir ja mit dem Matthias Kuhn und dem Kuno wieder ein bisschen geschaut haben, was passiert da bei dieser Gemeindegründung in Zollikofen. Und ein paar haben ihn vielleicht schon vermisst. Wo ist echt der Kuno? Kommt jetzt der nicht mehr in diesen Live-Net-Talks? Nein, es ist nicht so. Wir haben heute wieder den Kuno zu Gast und wollen einmal hören, was er den Sommer so genau losgehabt hat, was er getrieben hat in Zollikofen. Was ist so der Stand aktuell? Wie geht es der Kuno mit deinem Projekt in Zollikofen? Also das erste Mal, was wir getrieben haben im Sommer, wir haben die Aare genossen. Wirklich mega cool. Genau, es war wirklich auch schön gewesen. Aber das haben wir auch nötig gehabt, die Aare zu geniessen, weil wir auch noch gezögert in das Haus, das wir jetzt umbauen dürfen. Wir sind jetzt 5 Monate zu einem Provisorium gewesen. Das war super gewesen. Und gleich war es nicht unser Daheim gewesen. Und jetzt sind wir in unserem Daheim angekommen. Und das fühlt sich nochmal ganz anders an. Aber das ist schon ein bisschen an die Substanz gegangen. Nochmal zügeln. Und natürlich hat es noch ganz viele Gebäude gegeben, die fertig gemacht werden. Aber jetzt, darum hat die Aare so gut da. Aber super. Jetzt sind wir gelandet. Also du hast mir ja gesagt, tatsächlich eines der intensivsten Halbjahre, die du auch erlebt hast. Ja, ich würde sagen, ja. Einerseits ist mein Dienst beim G-Movement ja eigentlich schon gefüllt gewesen, mit auch Terminen, mit Diensten sonst. Und dann ist halt die Gemeindegründung ist auch noch dazu gekommen. Das ist, hat man noch so ein bisschen berechnen, aber dann ist eben der Umbau noch dazu gekommen. Und der hat uns schon noch gefordert. Ja, genau. Ja, du siehst aber gut aus. He? Ich meine, behaltet immer umso mehr fit, wieder einmal so. Ja, genau. Also ja, ich bin an Grenzen gekommen, auch körperlich. Ja. Oder körperlich ist vielleicht noch das eine, aber immer überlegen, welche Leute kommen und wie machen wir es jetzt genau. Und natürlich auch immer Fragen von Finanzen und Beschaffung und alles, was da mit drinnen schwingen. Mhm. Aber wir waren wirklich jetzt platt gewesen, nachher haben wir eine Woche Ferien gehabt, wo wir jede Schachtel ausgeräumt und jetzt sind wir so richtig happy. Ja. Ja, wir haben vorher schon gesagt zueinander, jetzt da, wo wir den Talk haben, so ein bisschen vorbesprochen haben, jetzt können wir das einmal anschauen, auch als Videocrew da von LiveNet. Wie sieht jetzt das wirklich aus? Hocken wir vielleicht auf die Terrasse bei euch ja, oder dürfen wir in die Stube hocken auf Zollikofen? Unbedingt. Also das ist wirklich ein Wunder. Wir haben so viel Wunder erlebt. Oh Gott ist so gut. Ja, er ist so ein Versorger. Treu bis hinten raus. Das wissen wir ja im Kopf, wenn wir es immer wieder erleben. Manchmal stehen wir dort und einfach wirklich kommen Tränen in die Augen, schiessen in die Augen vor Dankbarkeit, was Gott jetzt da ermöglicht hat. Auch uns als Ehepaar mega beschenkt. Ja, gerade am Anfang von unserer ganzen Staffel hier, weißt, wo wir mit der Serie gestartet haben, hat ja Susanne noch gesagt, oder? Das Bild von diesem Haus und wie sie schon sieht, wie ihr da drinnen einziehen und leben. Krass, und jetzt ist es ja Wirklichkeit. Ja, also muss ich ganz klar sagen, meine Frau hat wirklich eine Gabe vom Glauben. Die ist Glaubensheldin. Also bei uns, also, die hat das wirklich, die hat mal gesagt, wo wir mal gefragt wurden in der Öffentlichkeit, habt ihr schon ein Haus? Hat sie gesagt, ja, wir haben eins. Und ich gesagt, oh was? Ehrlich? So. Und wir haben es schon gesehen, also das ist nicht der Punkt, das ist einfach fiktiv. Aber sie hat so Glauben immer wieder gehabt, und hat mir auch gut getan, in dem Sinne, wo ich vielleicht vieles Praktisches müssen dürfen anpacken. Hat sie immer im Glauben ist sie gestanden, und von dem her haben wir uns sehr gut ergänzt. Okay, Kuno, und wir haben natürlich einerseits wirklich wieder hören, wie geht es euch jetzt, wo sind sie, die beiden, sind sie gut jetzt angekommen in diesem Zollikofen. Auch über Kirche werden wir sicher auch noch wieder reden können, was läuft in diesem Connect Zollikofen genau. Aber du hast schon
deine Bibel dabei, ich auch. Wir haben noch etwas vom Herz, das wir wieder teilen wollen und Inspiration weitergeben. Was ist ein Thema, das dir aktuell gerade so brennt? Für uns war es immer klar gewesen, wenn wir auf Zollikofen gehen, dann können wir nicht einfach als die Helden. Wir kommen jetzt auf Zollikofen, wir bauen jetzt hier Kirche. Also erstens macht sowieso Jesus mit zerbrochenen Menschen. Und das Zweite ist einfach, wir wollen lernen, das zu ehren, was Gott schon lange gemacht hat. Wir reihen uns ein in eine Jahrhunderte alte Kirchengeschichte, die Gott in diesem Dorf geschrieben mit Menschen von verschiedensten Arten und Begabungen. Und das zu entdecken, was hat Gott denn hier schon gemacht und das auch zu ehren. Ich glaube, das ist wie, wenn wir laufen, ohne ein Erbe zu bekommen, dann können wir ganz vieles nicht machen in unserem Leben. Auch ganz natürlich, Häuser kaufen und was auch immer. Das alles musst du erarbeiten ohne Erbe. Das ist wirklich bitter. Und genau so ist es im Kirchenbau. Wir müssen das Erbe entdecken und sagen, wir wollen von diesen Menschen lernen, wir wollen von dieser Geschichte lernen, wir wollen in das eintauchen, was vielleicht zerkehrt ist in den Jahren. Wenn wir gar nicht die Schuldigen suchen, sondern wir wollen einfach den Traum leben, dass Gott da Erweckung schenkt. Ja. Genau, und genau zu diesem Thema sehr treffend hast du auch so einen Vers aufs Herz bekommen, wie du schon hast gesagt, über den wollen wir gerne auch noch jetzt ein bisschen reden. Jesaja 58, Vers 12. Du wirst Städten wieder aufbauen, die seit langem in Trümmern liegen. Grundmauern aus vergangenen Zeiten wirst du wiederherstellen. Dann wird man über dich sagen, das ist der die Mauerlücken schließt und unwegsames Land wieder bewohnbar macht. Irgendeine Rolle eben ist uns dort wie zugedenkt, in dem Innen, oder? Welche das genau ist. Genau, oder Paulus schreibt ja, die einen haben begossen, die anderen haben zu ihm geschaut, zum Samen, die anderen haben geerntet. Es ist keiner wichtiger als der andere. Und wir sehen uns als jemand, der jetzt da reinkommen darf, wo schon viele auch da sind, und wo wir einfach einen kleinen Teil mittragen in einem langen Zug von Triumphzug, den Jesus durch das Dorf oder die Stadt und weit drumherum auch tun will. Und es fängt nicht mit uns an, es hört auch nicht mit uns auf, zum Glück, sondern wir sind einfach ein Teil, der eine Fackel nehmen dürfen als Team, nicht wir als Kuhn, sondern mit all den Leuten, die da sind, und dürfen behutsam das Erbe weitertragen und dafür sorgen, natürlich weiter auch ist, dass wir die Ernte einbringen dürfen, dass jetzt die Zeit für Ernte ist. Das wäre mein grosser Wunsch. Mhm. Und wenn du das Team schon erwähnst, wie ihr jetzt zusammen unterwegs seid, wie habt ihr dort zusammen jetzt den Sommer so verbracht? Oder was sind da so die letzten Phasen gesehen, jetzt auch in diesen Live-Grooves, oder wie ihr es auch nennen? Die meisten Live-Grooves haben vielleicht eine kleine Sommerpause gemacht, aber ansonsten haben wir einfach uns wöchentlich getroffen in den Häusern, haben Jesus gefeiert, haben unser Leben geteilt, haben zusammen wirklich das Wort Gottes erforscht und die nächsten Steps gemacht aus dem heraus. Wir haben uns einmal im Monat getroffen zum Brunch und weiter einmal im Monat zum Gebet. Und jetzt hat sich ein Team formiert, also ein Kernteam von dieser Bewegung. Und das war schön, dass wir echt gerade am letzten Tag, bevor wir übergezügelt sind in das neue, parat gemachte Haus, haben uns die letzten zugesagt für das Team. Jetzt dürfen wir im August starten mit so einem Kernteam. Das wird die Live-Group ja nicht verändern. Die Live-Group ist die wichtigste Arbeit, aber es hilft, Sachen ein bisschen zusammen zu koordinieren und ein bisschen strategisch vorauszudenken. Sehr cool. Ja, und natürlich, ich meine, der Herzschlag, das ist in mehreren Sendungen ja bei uns jetzt schon gekommen, bleibt natürlich unverändert, dass wirklich das Leben als Gesandte, oder, von diesem König, einfach in dieser Ortschaft, in diesem Zollikofen, nicht einfach Programm starten und nachher, voilà, ist dann wieder gut. So, du hast ja einmal geschrieben, ja, wieder mal in deinem Buch ein bisschen gestöbert, gell, im Salz- und Lichtbuch, wo ja auch vieles drin ist von dem, was du bei der ersten damaligen Gemeindegründung zu tun schon erfahren hast, aber auch sicher jetzt wieder, dass du erleben, dass Kirchen mehr in so eine Kultur von Familie kommen, nicht Kinderheim sein nur, oder Einfamilienkultur, Einfamilienhauskultur hast du hier noch genannt. Spürst du schon ein bisschen, also, erlebt ihr das so? Ich habe schon das Gefühl, in den Live-Grooves habe ich das Gefühl, da ist es zusammengewachsen worden. Also das ist ein Geschenk, das der Heilige Geist muss tun. Da haben Menschen in verschiedensten Lebenssituationen angefangen und so
um das vielleicht fromm auszudrücken, den Jesus im anderen entdeckt. So. Und da habe ich das Gefühl, da ist viel Freude, wenn wir zusammenkommen, zum Beispiel so einem Gebetsabend, Fakt so, da kommen eigentlich alle. Also aus diesen Live-Groups, da kommen wir nicht einfach irgendwie spezielle Crews, die ein bisschen wild sind zum Betten, sondern das ist so ein bisschen Family, oder zum Brunch, da kommen alle. Und eigentlich jeder gurkt an, wenn er nicht dabei sein kann, weil es einfach Family ist. So. Und das empfinde ich, da hat Jesus viel Gnade geschenkt, dass wir auch Freude haben aneinander und sich da Freundschaft entwickeln. Das ist schon mein Traum. Ich träume, mit Freunden im Leben unterwegs sein. Ich habe so gerne lustig. Ich habe so gerne einfach gesellig und fröhlich und nicht einfach so, Stier, wir müssen irgendwelche. Ich wünsche mir einfach das. Und das erlebe ich schon. Das ist wirklich ein Geschenk, das uns Gott gegeben hat. Ja, wow. Du hast ja vorher, haben wir schon über den Vers geredet, eben, gesagt, du träumst davon wieder, dass etwas, was vielleicht auch in Trümmer gelegen ist, wieder neu kommen, neu aufgebaut werden. Ich könnte sagen, Sachen, die vielleicht aus dem Dornröschen-Schlaf geweckt werden. Was hast du jetzt das Gefühl, nach bisherigem so Recherchieren, auch zu Zollikofen, was träumst du am meisten davon, was noch wieder neu kann zum Leben kommen, auch gerade in dieser Umgebung dort? Also was mich sehr bewegt ist, dass schon in den letzten Jahren Leute haben versuchen gestartet, und es auch gelungen ist, Leute zusammenzubringen zum Gebet. Da gibt es einmal im Monat ein Sonntagabendgebet. Das ist ja seit Jahren ein Montagmorgengebet. Einfach übergemeindlich, wo Leute zusammenkommen und für das Dorf beten. Und das freut mich mega. So zu merken, also das Unternehmergebet hat angefangen. Einfach so verschiedene Sachen, wo ganz vieles im Gebet anfängt. Und das ist die Voraussetzung, es muss alles im Gebet anfangen. Und das ist schon passiert. Und wir dürfen da staunend nebendran stehen und mit Teil davon zu werden. Das ist das eine. Und was wir jetzt träumen, um die Frage zurückzukommen, ist, ich träume von Ernte. Jesus sagt seinen Jüngern, sagen, das gehen noch 3 Monate, aber ich sage, jetzt ist Zeit für Ernte. Und das empfinde ich im Herz, für das habe ich Glauben, nicht nur für Zollikofen, auch für unser Land. Auch weil ganz vieles wertemässig vielleicht sich ganz in eine andere Richtung bewegt, als dass wir uns das hoffen. Glaube ich, es ist Zeit für Ernte. Es ist wirklich Zeit für Ernte. Und das braucht ja auch Mut, zu sagen, ich glaube, die Ernte ist reif, so wie Jesus das im Johannes 4 gesagt hat. Und für das gehen wir. Für das gehen wir fröhlich. Für das ziehen wir aufs Feld raus, wie in diesem schönen Bild, das ihr da eingeblendet habt. Und glauben, es ist parat. Und ich träume davon, nicht nur Menschen dürfen sehen, wie sie gerettet werden, Jesus dürfen lernen kennen, sondern dass es eine multiplikative Wirkung gibt, dass sie zu Jünger werden und wieder andere zu Jünger machen. Das ist wirklich das, was ich mir vorstelle für Zollikofen. Herrlich, ja, wenn wir das erleben bei euch, aber auch ganz in den breiten so Bahnen in der ganzen Schweiz, weltweit hoffentlich auch. Eben, du sagst, es braucht Mut, da so ein Statement zu geben, oder? Zu sagen, hey, eben, wie sieht das Feld im Moment aus? Man hört auch ganz viele, die eher, sagen wir mal, ein bisschen desillusioniert sind, ein bisschen, oder? Wenn wir ein bisschen aktuell hören, was umgeht, du bist ja eben mit dem G-Movement dort sehr vernetzt, oder? Du hörst ein bisschen, was alles so tut, sonst rundum. Wie gehst du mit dem so ein bisschen um, oder was beobachtest du so? Ja, so die Thematik Erweckung ist ja, würde ich sagen, so vor 20 Jahren sehr stark thematisiert worden. Und dann Leute wahrscheinlich, und das dürfen wir ja auch glauben, jetzt ist sie dann hinter der Ecke, kommt es dann vor, oder kommt dann die Erweckung. Und da warten viele schon lange. Und das heisst ja nicht für nichts im Sprüche 13, ein Herz, das eine Hoffnung hat, das das nicht eintrifft, kann auch betrübt oder kaputt gehen. Oder kann. Genau. Und ich sehe das die Spannung, wie viele sagen, ja komm, also, das haben wir schon mal geglaubt, aber hey, jetzt ganz low down. Es ist nicht gekommen in den letzten 20 Jahren, wie soll es denn jetzt heute kommen? Schau doch mal raus. Und ich träume davon, ich glaube, es kommt. Ich glaube, und zwar nicht einfach, ja, jetzt mache ich ein bisschen gute Stimmung. Mir hat auch sehr berührt das prophetische Wort von Erich Reber, auch gerade für die Zeit, die er jetzt vor 1-2 Monaten hat bekommen, wo die Naherwartung nochmal
geschürt hat, auch in meinem Herz. Das ist etwas entfacht und ich denke, wow, ja genau. Und bewahrt das Herz und bewahrt die Flamme von Sehnsucht, von Erwartung. Das ist ja immer wieder mein Gebet zu Jesus. Und darum werde ich fröhlich die Fahne hochhalten. Ja. Im Wissen, dass andere sagen, hey, ja, immer wieder. Das sind immer wieder die gleichen Parolen. Und schlussendlich müssen wir es ja mit dem Leben füllen, in unserem Alltag. Erweckt Leben, Erwartungshaltung haben, dass Jesus uns Leute über den Weg schickt, die Jesus brauchen. Genau. Ja, das ist immer wieder mega motivierend. Jetzt ist gerade letzten Sonntag der Dominik Reifler, der Gellerkirche Basel Leiter ist, der Pfarrer, Landeskirchenpfarrer, ist predigen auf Bern. Und so ein Feuer. Und auch einfach gesagt, hey, und ich warte das jetzt noch. Er ist, glaube ich, mit dir auch unterwegs, gell, in dem G7, nennen die doch das, gell? So ein paar. Ganz demütig, G7. Aber ist nur der Insider-Titel. Oh, okay. Ja. Da etwas zu viel preisgeben. Nein, aber einfach, eben auch, das sind ja alles eigentlich nachher, Männer, sind alles Männer. Ja. Gell, stimmt. Da bin ich nicht ganz sicher. Ja. Nach dem Herz Gottes, die einfach sagen, hey, und wir haben eben die Fackeln auf, weiterhin. Und das spürt man mega. Und da brauchen wir einander. Also nicht, wir brauchen nicht fromme Stimmungsmacher. Das ist meist billig. Es muss ja aus dem Wort ernährt sein. Nicht nur einfach, ja, ich habe das Gefühl, so, das verblasst. Mein Gefühl kann mich morgen absolut täuschen. Aber mir helfen eben so Worte wie Johannes 4. Hey, dir sagen, das gehen noch 3 Monate. Aber ich sage jetzt, und ich wünsche mir wirklich, dass wir uns aus dem Wort Gottes motivieren und gegenseitig aber auch stärken. Wenn mal wird der schlapp und mal mit der schlapp und mal haut es dem einen auf den Deckel. Das ist Teil von unserem Leben, hat Jesus auch gesagt. Aber wir haben Verantwortung, miteinander den Weg zu gehen und einander zu stützen und immer wieder ermutigen, unseren Glauben zu stärken. Yes, mega cool. Hey, Kuno, letzte Frage noch. Und nachher das nächste Mal, freue ich mich aufs nächste Mal, wenn wir eben dann bei euch sind, in Zollikofen, und vor Ort mal Augenschein können nehmen von dem Ganzen. Und zwar, wir haben ja noch so eine Serie gehabt, den Sommer durch, über Bücher, Lesetipps und so. Einfach noch die Frage auch an dich, was lesest denn du aktuell? Der Frutsch ist auf dem linken Scheichen. Ist wahr? Nein, ja, also im Moment, muss ich gerade überlegen, das letzte Buch, das ich gelesen habe, war «Der Schmuggler Rotes». Das war der Frühling. Ja. Das war in der Ferien, bevor es mir von Open Doors. Ja, das, genau. Bruder Andrew. Einfach seine Biografie, die hat mich sehr gekickt. Und dann bin ich eingetaucht in Baustaub und bin jetzt am Auftauchen und habe einfach das Wort Gottes tagtäglich gelesen. Aber sonst hat es zu Büchern nicht gelangt, noch der Thunertag, den ich gelesen habe. Du liest immer noch der Thunertag. Ja, da müsst ihr langsam kehren, gell? Ja, das kommt dann, gut. Hey, super, sind wir wieder dort angelangt, eben bei auch dieser riesen Baugeschichte, die ihr jetzt hattet und die ihr zum Glück geschafft habt und angekommen seid jetzt. Und freue mich sehr, eben, dass wir das gleich vor Ort kennenlernen und auch weitere Freunde, Freundinnen auf dem Weg, wo ihr da zusammengeht, auch wieder in den Talks werden hier kennenlernen. Ja. Merci Kuno für den Einblick heute. Ja, und seid gesegnet, bis gleich wieder. Gleichfalls, merci. Also, Teaser habe ich jetzt schon genug gemacht auf das. Ich weiss noch nicht genau, wann, dass wir dann auf Zollikofen reinschauen. Aber bleibt einfach hier am Ball auf dem Kanal da von LiveNet bei YouTube oder wo ihr auch immer uns abonniert habt. Das noch nicht gemacht habt, dann unbedingt noch nachholen. Und wir sehen uns schon gleich wieder. Bis dann. Tschüss. Dieses Video ist nur möglich dank freiwilliger Unterstützung der Community. Unser Ziel ist es, täglich ein neues Video zu veröffentlichen. Um dieses Ziel zu erreichen, suchen wir 365 Videopartner, die uns mit je 150 Franken pro Jahr unterstützen. Als Videopartner trägst du direkt dazu bei, dass noch mehr Menschen das Evangelium hören und im Glauben ermutigt werden. Melde dich jetzt als Videopartner an unter www.livenet.ch/Videopartner.